Hoch und tief. Das ist hoch. Das ist tief. Another opposite for the word hoch can be the word niedrig. The difference will be explained during the context part. Das ist niedrig. Basic sentences. Das ist hoch. Das ist tief. Das ist nicht hoch. Das ist nicht tief. Basic question. Ist das zu hoch? Ist das zu tief? Kontext. Müssen wir auf diesen hohen Berg klettern? Der achte Stock ist zu hoch, um die Treppe zu nehmen. Das ist eine tiefe Schlucht. Tief und niedrig can sometimes have the same meaning. Tief, however, means that you, probably from the highest point, are unable to determine the depth of something, while niedrig is more commonly used when there is only a small distance from the lowest to the highest point. Das Wasser ist tief. Das Wasser ist niedrig. Niedrig in this case means that you can still walk in the water. Comparative. Höher. Tiefer. Niedriger. Das Wasser wird immer tiefer. Die Stufen sind höher als ich dachte. Die Stufen sind niedriger als ich dachte. Superlative. Am höchsten. Am tiefsten. Am niedrigsten. Dieser Fluss ist am tiefsten. Dieser Stuhl ist am höchsten. Dieser Stuhl ist am niedrigsten.